Im Süden der Bundesrepublik ist dem Urlaubsparadies Italien ein kleines Alpenland vorgelagert. Österreich. Die Hauptstadt dieser niedlichen Alpenrepublik gibt offen zu, was jeder über Österreich weiß. Die Ösis sind anders. Deutschland und Österreich werden durch vieles getrennt, zum Beispiel durch die gemeinsame Sprache. Tüten heißen Sackerl, der Eimer Kübel, der Stuhl heißt Sessel, der Sessel Fauteuil und die Tasse ist ein Heferl. Selbst Markenartikel werden hier umbenannt. Apropos Iglo. Sagen Sie niemals lecker in Österreich. Iglo, lecker ist mir lieber. Iglo ist was Gescheites. Ja, Captain Iglo, wo ist das Fischerl? Deutschsprachiges Gemüse hätte auch beinahe den EU-Beitritt Österreichs zu Fall gebracht. Denn nichts wäre für den Österreicher schlimmer, als wenn die Paradeiser zu Tomaten, die Erdäpfel zu Kartoffeln, der Kaffeeol zu Blumenkohl oder die Karotten zu Möhren mutieren würden. Das Wort Quark hält der Österreicher übrigens für völligen Topfen. So konservativ der Alpenländer an sich wirkt, so sehr überrascht er doch mit Weltgewandtheit, wenn es um Fremdsprachen geht. Colgate. Michelin. McDonald's wird sogar auf Englisch geliebt. McDonald's, I'm loving it. Nicht genug, dass die Brötchen in Österreich Semmeln heißen, werden sie auch noch mit Wurst gefüllt und in der Mittagspause als Hauptmahlzeit verzehrt. Anstelle der Wurstsemmel dienen auch Würstler als vollwertiges Mahl. Folgendes Menü bezeichnet der Wiener als eine Eitrige mit einem Buckel und einem Blech. Warum übrigens die Wiener in Wien Frankfurter und in Frankfurt Wiener heißen, weiß niemand. Was der Österreicher als großes Bier bezeichnet, ringt einem Bayern gerade mal ein müdes Lächeln ab. Hingegen verbirgt sich in der Weinkultur eine Seligkeit, die den Deutschen vor Neid erblassen oder vor Wohlgefallen mitschunkeln lässt. Die Abstammung von der Reblaus gesteht der Österreicher sogar öffentlich ein. Ja, ich muss in früheren Leben eine Reblaus gewesen sein. Sonst wäre die Sehnsucht nicht so groß nach einem Wein. In Wien wird im Übrigen das Herbeisehnen des Todes in traurigen Liedern bereits als Unterhaltung angesehen. Mit Fiakertrong und dabei zittern schlong, weil ich das lieb. Beim Spaß unterscheidet sich der Österreicher ja schon in der Schreibweise vom Deutschen. Karneval gibt es auch nicht, höchstens Fasching, und der beginnt erst am Samstag vorm Rosenmontag und ist am Dienstag schon wieder vorbei. Der Deutsche an sich gilt in Österreich als völlig humorlos. Erst Bully Herwig konnte vereinen, was deutsche Komiker einst getrennt hatten. Au, spielst du? Indianer! Servus. Der Alemanne dient dem Österreicher ja grundsätzlich als Feindbild. Das liegt am deutschen Dialekt, am invasionsartigen Auftauchen in der Urlaubszeit und an der Angewohnheit, Bier kofferraumweise nach Österreich einzuführen. Mehr noch als deutsche Urlauber werden in Österreich nur noch österreichische Künstler gehasst. Eine Hassliebe, die von den Künstlern mit dem Publikum geteilt wird. Der Österreicher bewegt sich gern im Freien, weshalb es hier einerseits die größte Plakatdichte der Welt gibt und andererseits Österreich als Sportnation gilt. Zumindest in Österreich. Als sportliche Großmacht fühlt sich der Alpenländer vor allem dann, wenn er zwei Bretter an den Beinen hat. Deshalb krönten die Österreicher ihren Kaiser Franz aus den Reihen der Alpinen. Im Gegensatz zum deutschen Kaiser. Aber über Fußball spricht der Österreicher nicht so gerne. Das letzte Tor erzielte Österreich angeblich 1978, weshalb man sich immer noch narrisch drüber freut. Da kommt Kranke. Da! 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 Ich werde narrisch! Gereizt reagiert der Österreicher auch auf Austria, Kangaroos, Kangaroos. Diese internationale Bedeutungslosigkeit kompensiert der Österreicher gern durch nostalgische Erinnerungen an bessere Zeiten. Viele Österreicher wissen gar nicht, dass Sissi nicht mehr Kaiserin ist. Hurra! Hurra! Fassen wir die Länder kurz zusammen, so heißt es Meyer gegen Schumacher, Mozart gegen Bach, Moik gegen Gottschalk, Schnitzel gegen Bockwurst und Richard Strauss gegen André Rieu. Stopp, wart mal. Der Walter Hein ist doch Holländer. Na egal. Gemeinsam haben die Österreicher und Deutschen jedenfalls die Begeisterung beim Après-Ski. Deutsche Urlaubsmentalität und österreichisches Sportverständnis finden den gemeinsamen Nenner in schlechter Musik und viel Alkohol. Bemerkenswert ist, dass trotz dieser Einigkeit jede Nation von der Niveaulosigkeit der anderen überzeugt ist.
Vielleicht sind wir einander doch ähnlicher, als es scheint?